In der Gutsli-Büchse herrscht Hochbetrieb. Alle Krömli stehen in Reihe und Glied ganz nah zusammen. Viel Platz hat es nicht. Das Krämli stinkt nach Schweiß. Und der Rosso hure heiß. Als Südländerli, sagt das Mailänderli, bin nur gewohnt ist. Und wie gewöhnlich löst man Grönli. Ui, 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 ich verlaufe schon bei ein bisschen. Mir liegt gerade der Schweiß in den Der Zimmerstern, der schreit ganz laut. Die Hitze macht mir Glasur kaputt. Hey, Spitzebub, bist du fix und fettig? Nein, ich hoffe nur auf schnelle Rettung. Schau doch, ich bin mega fettig. Das Brunzli brutzelt vor sich ein, sagt nebenbei zum Krebeli. Komm, legt mehr am Leckerli. Glaub von uns, was das jetzt gesehen? Sagt das Krebeli. Es Jammer, finde ich voll daneben. Nur die Hirten sicher überleben. Schnurren zu, du Krebeli. Sonst haut er eins auf das Schnäbeli. Der Siebenstern sagt unterdessen, ich habe genug vom dichten Stress. Das findet alles mal Krönli. Es ist nicht mehr so wie gewöhnlich. Da hat es viel zu viele fremde Krönli. Das Brunzli legt die Stirn in die Brunzli. Was soll der Pony Finger zeigen? Ich bin aus echtem Basler Teig. Ihr seid ja selber eingekauft worden und habt weiss Gott grössere Sorgen. Nein, ragazzi, andiamo fort. Habe ich gehört von einem Ort mit so viel Platz, so schön und toll, wo es noch nicht heisst, du büchst dich voll. Zum Stimmung lachen ein bisschen, erzählt noch das Krebeli ein bisschen. Ich glaube, ein Mailänderli steht ein bisschen auf Thailänderli. Das ist halt schlimm, wenn wir nur eine Weinbeere waren, gell? Hört, man könnte einen Kapp vergessen, am Schluss werden wir eh alle gefressen. Da gefurrt ein Spitzbub zum Makrönli. Was sind denn das für freche Töne? Und hör auf mich am Brunzli zu krebeln, sonst gibt es eins als Krönli. Der Zimmerstern gehört gar nicht gern. Das ist ja wohl der Vanillegipfel. Nimm mir doch den eigenen Zipfel. Er schlägt am Spitzbub zwischen ins Gesicht. Au! So fest, dass der fast verbricht. Das Brunzli ist ganz echauffiert und versprüht den Schokiduft. Wieso hast du denn jetzt eins geschmiert? Du bist doch der größte Schuft! Los, du Gutzi, ich geb dir Gutzi. Du gehst mir auf den Spritzsack, Futzi. Sag mal, hast du zu viel Weissmehl geschnupft oder hast du dir die Mandeln gelauft? Vorher gibt's kein Halten mehr. Eine Schlägerei, alles tut das weh! Sie zehren, beißen und schlimm rein, hauen einander kurz und klein. Ja. Als wär's ein Gang von alten Rockern, stimmt vom alten Puderzucker. Ein Zimmerstern, sein Zuckerguss sieht mehr aus wie ein Bluterguss. Das Mailänderli boxt sein Leberli vom nedierten Krebeli. Das Zimmerstern sieht schon die Sterne. Von der Krönli gehörst du Stöhnli. Im Spitzbub ist es gar nicht kühl. Er blutet jetzt schon auf die Tür. Doch plötzlich hört man das Brunzli sagen. Achtung! Auf keinen Fall bewegen! Gott vom Deckel, hol den Schnuff! Und schon geht der Deckel auf. Da güchseln zwei grosse Augen in die Büchse und können es kaum glauben. Hat es doch in dieser Krömli-Dose nur noch einen Haufen Brosme. Hörst du eine Stimme, die sagt: Nein, bei Gost, man schickt ein Gutzli nicht mit der Post.